Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. Für die, die das Video am Mittwoch nicht gesehen haben, ich bin umgezogen. Wegen dem haben wir jetzt hier die komplett neue Ansicht auf mein Face. Und hier der Hintergrund. Es wird sich noch einiges ändern. Ich bin noch nicht fertig eingerichtet. Ich möchte alles noch ein bisschen schalltechnisch ein bisschen besser abdichten. Und diverse Sachen muss ich noch einrichten. Aber so als Grundversorgung sollte es ja jetzt funktionieren. Und ich finde das eigentlich noch ein recht geiler Hintergrund. Und ja, ich habe einen neuen Controller müssen kaufen. Verdammte Scheiße, wieso habe ich den letztes Mal kaputt gemacht? Das sind einfach wieder 80 Stutz für nichts ausgegeben. Aber ich reg mich halt auf und es ist wirklich auch scheiße gelaufen, ehrlich gesagt. Ich meine, schau mal an, ich habe vier Spiele gemacht und drei davon einfach verloren. Das ist traurig. Wir haben jetzt noch sechs Spiele und damit dass ich überhaupt aufsteigen kann, muss ich fünf davon gewinnen. Ich weiß nicht mal, ob das möglich ist. Ich habe auch gesehen, dass am Dienstag oder so die FIFA 17 Demo rausgekommen ist. Aber wir bleiben jetzt hier dran. Wir bringen das Brelegant zu einem epischen Ende. Hoffentlich in der ersten Liga muss ich nochmal Vollgas geben. Ich habe nur noch 13 Münzen, weil ich habe alles ausgegeben. Da, schau, habe ich mir den Gündogan gekauft für eine Serie D und noch so ein paar Verträge und so. Die Scheisse ist einfach hure teuer. Wir spielen jetzt wieder ein bisschen mit dem Bundesliga-Team, weil die Dudes sind viel zu lang schon auf der Bank gehockt. Und die Brasilianer sollen sich gefälligst ein bisschen ausruhen, weil die haben überhaupt keine Ausdauer mehr. Aber ich habe schon wieder genug gelabert und wegen dem suchen wir uns jetzt gerade den ersten Gegner. Weißt du, das Team sieht nicht einmal so krank aus, aber es sind gleich fucking gute Spieler drin. Also komm, jetzt singen wir noch schnell, bevor das Spiel anfängt, alle die Hymnen vom Jodelclub. Der grösste Scheiß ist, dass ich massiv unter Druck bin. Ich meine, ich muss praktisch jedes Spiel gewinnen. Ich darf höchstens eins verlieren. Und das heisst nie etwas Gutes. Es ist schon wieder 2 Wochen her, seitdem dass ich das letzte Mal FIFA gespielt habe. Und ich merke das absolut. Ich habe keine Ahnung mehr, wie man das Shit steuert. Alter, der kann nix. Was macht der überhaupt? Warum? Ah, so fängt's schon wieder an. Könnte es bitte jetzt offiziell das langweiligste Spiel sein, das wir je gespielt haben? Jetzt konzentrieren wir uns und dann machen wir das schon. Yes, nein! Wieso so weit? Spiel doch einfach auf die Füße! Ich nehme den Müller rein, ich nehme den Kagawa rein und ich nehme den Shaqiri rein. So, komm, jetzt brauchen wir noch ein bisschen Action. Wieso ist das niemand? Wieso ist das niemand? Weißt du, genau so Bullshit ist der Grund, warum das mir das Spiel so fucking hässig macht. Wie kann der erstens den Ball annehmen und zweitens noch halten? Schau mal, es sind zwei Leute dort! Wenn ich nur wüsste, wie ich die scheiß Pechsträhne kann durchbrechen kann. Ich will nicht mehr verlieren und ich habe nicht das Gefühl, ich spiele so abartig Scheiße irgendwie. Ich muss die nächsten fünf Spiele am Stück gewinnen oder wir können nicht mal aufsteigen. Ist das nicht geil? Das sieht nicht so schlecht aus. Aber ich glaube, wir schaffen das. Ich muss einfach mehr Druck machen, ich muss mehr draufhauen, ich muss einfach Gas geben. Ich muss einfach die verdammte Wille brechen, dann werde ich das Game schon gewinnen. Direkt rein, komm, Embolo. Alter, was schiessest du an? Hast du denn nicht schon wieder am verdammten Satelliten runterbummern? Oh yes, schiess. Yes! Was für ein fucking Bretscher vom Rodriguez! Ich glaube, das ist das schönste Goal von der ganzen Serie. Schau mal den Wummer an. BAM! Direkt ins Latteneckli. Alter, wo laufen wir an? Drängen ab, drängen ab, drängen ab. Ah, fuck! Nein. Vielleicht dunkt mir das auch nur, aber ich habe das Gefühl, meine Dudes laufen teilweise einfach so einen Scheissdreck zusammen und machen Räume frei, die sie nicht sollten. Ja, okay, der Dude ist vielleicht ein bisschen besser wie ich, aber ich glaube, ich habe mich nicht schlecht geschlagen und wir können das gewinnen. Ich muss den einfach brutal unter Druck setzen. Jetzt ist der Bellarabi durch. Diesmal ziehe ich rein. Oh, schön, das gibt doch ein fucking Penalty. Schau mal, wie der da abdrängt und es geht nicht einmal etwas. Nicht mal Vorteil, nichts. Jetzt ein Eckball-Goal. Komm rein, komm rein, komm rein, komm rein. Alter, das Goal ist leer. Oh yes. Komm jetzt, Embolo. Dribble die einfach durch alle durch. Komm, machen, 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 machen. Ja! Was für ein fucking Run. Schau das an, du. Schau das an. Gib Ball. Alter. Wenn der rein wäre, wäre der verdammt neue Controller an die Wand dort geflogen. Komm Müller, komm Müller, komm Müller. Legen vor, bremsen Getrocknete und rein. Komm, Bananen. machen. Yes! 3-1! Ich glaube, wir haben das Spiel gewonnen. Nicht übel, dass er hier stehen bleibt. Schau, und dann zieht er an der Tour und zack! Reindatscht! Nope. Was ist das noch gewesen? Wie hat das Wieso haben wir den gerettet? Wie? Kein Mensch weiß es. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob ich das verdient habe. Aber scheißegal, ein Sieg ist ein Sieg und mit diesen drei Punkten können wir es immer noch schaffen. Neins! Aber diesmal mit dem brasilianischen Team. Spannend. Oh Gott, das ist ein Skiller, das ist ein fucking Skiller. Das geht mir jetzt schon so brutal auf den Sack. Auch der ist machbar. Komm, gehen wir schnell da an. Stand da an. Alter, zum Glück habe ich den noch dort geholt. Ich schmeiß da mal den Xhaka und den Müller rein. Vielleicht bringt das ja was. Komm, Embolo. Ah! Da hab ich schon drinnen gesehen. Da hab ich schon fucking nochmal drinnen gesehen. So, komm, jetzt da zimmern wir direkt rein. Komm! Rein, rein, rein. Tanze Samba mit mir. Na, warum hat er den Ball immer noch? Ah, wieso? Wieso? Es tut mir leid, Dudes, aber ich hab's versaut. Wir können nicht einmal mehr aufsteigen. Fuck, und wir müssen noch zweimal gewinnen in drei Spielen, sonst steigen wir sogar verdammt nochmal ab. Weißt du, wie peinlich wäre das? Es wird jetzt noch zwei Folgen Brelegant geben. Einmal kämpfen wir um einen verdammten Erhalt in dieser Liga. Und dann mache ich zum Abschluss einen richtig geilen, langen Livestream. Ich investiere jetzt einfach nochmal richtig viel Zeit und wir werden den Livestream an einem Freitag oder Samstag machen, damit dass wir Ewigkeiten können zocken können. Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Aber bis es so weit ist, nutzt doch die Zeit einfach und stellt mir ein paar Fragen. Und wir machen es genau gleich wie immer. Falls ihr sonst irgendwelche dummen Ideen habt, was ich machen sollte, schreibt sie jetzt einfach in die Kommentare rein. Ich meine, für irgendwas habe ich so ein Kostüm. Und noch ungefähr vier andere. Ich bin ein Einhorn, falls es noch nicht sollte klar gewesen sein. Falls ihr keine Ahnung habt, was ich da eigentlich von euch will, ich habe euch die letzten drei Q&As verlinkt in der Beschreibung. Da könnt ihr euch selber ein Bild machen, wie weit ich bereit bin zum Gehen für das ganze YouTube-Zeug.